Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren neuen Projekt auf meinem Kanal. Diesmal wird es etwas komplett anderes, nämlich Minecraft. Ich denke mal, die meisten von euch kennen jetzt Minecraft. Das ist so ein Open-World-Spiel, wo man so alles Mögliche bauen kann und was auch immer. Ich habe hier die gemoddete Version, also ich habe da einige Mods installiert und die auch getestet. Unter anderem der Furniture Mod, Ad Astra oder Ad Astra oder wie man es ausspricht, und der Dragon Mounts und so, den habe ich aber noch nicht getestet. Genau, dann würde ich sagen, erstelle ich mal eine Welt und let's go! Erst einmal, wie soll die Welt heißen? Ich weiß es nicht. Vega 2, Punkt. So, Überleben machen wir einfach, weil ich möchte keine Herausforderungen. Den Rest lassen wir mal so, wie es ist. Und dann würde ich sagen, let's go. Ja. Ich hoffe, dass dieses Projekt bei euch gut ankommt. Und wenn nicht, dann. Wow. Okay, bin ich da auf einer Insel? Bin. Ah. Oh, wie schön. Ich weiß nicht, ob das ein geeigneter Spawnpunkt ist, ehrlich gesagt. Okay, ich gehe mal da nach hinten. Vielleicht finde ich da irgendwas. Hallo Häschen. Hallo ihr beiden. Oh, perfekt. Ich bin mir die neuen Minecraft-Versionen noch nicht gewohnt. Also ich spielte sehr, sehr lange im 1.7 oder so. 1.7.2 war meine Lieblingsversion. Oder ist es immer noch? Genau. Also mein PC macht da eigentlich relativ gut mit. Das ist schon mal super. Pferde. Oh, süß. Okay, ich weiß jetzt nicht, die erste wichtige Frage, baue ich ein Haus oder baue ich eine Höhle? Ich bin eigentlich jemand, der immer eine Höhle baut. Moment, wenn die Sonne da aufgeht, dann sollte sie da untergehen. Dann wäre da eine Base doch. Oh mein Gott, ja! Da wäre doch perfekt, damit dann die Abendsonne hineinscheint. Das schön in der Ecke hinein. Das wär's. Oh, das wäre schön. Okay, beginnen wir mal. Da kommt meine Base hin. Ich hoffe, das Spiel ist nicht zu laut. Ich hab's nicht getestet, leider. Genau. Oh, das wird richtig schön. Oh, ich freue mich. Dann, okay, eine Spinne. Hab ich da gerade gehört. So. Oh, wie cool. Ah, das sieht ja mal richtig toll aus. Richtig, richtig schön. So, warum nicht? Gut. Okay, dann würde ich sagen, da noch eine Schicht weg. Und dann so. Ich bräuchte vielleicht noch Holz, weil sonst wird die erste Nacht etwas schwierig. Dieser Baum, der passt irgendwie perfekt dahin. Naja. Ich hoffe sehr, dass der Dragon Mounts Mod funktioniert, wo man den Drachen, also das Ei. Holy. Der PC ganz ruhig. Ich hau den Shader raus. Nur um meinen PC zu schonen. Oh je. So. Das schon. Oh, läuft viel, viel flüssiger. Und mein PC skaliert wahrscheinlich nicht mehr so. Obwohl er eigentlich ein High-End ist, aber was soll's. Okay, jetzt habe ich ein bisschen Holz. Perfekt. Das Pferd ist. Und ein Baum. Okay, genau, ich bin echt gespannt, wie dieses Projekt bei euch ankommt, wie schon gesagt. Wenn ihr kein Interesse dran habt, dann sagt's bitte, weil dann lasse ich es sein, obwohl es eigentlich mega Spaß macht. Aber naja, das ist nur ein kurzer Test, um zu sehen, wie es ankommt. Und genau. So. Sticks habe ich schon. Perfekt. Okay. So. Dann machen wir zuerst mal eine Spitzhacke und eine Axt. Und dann reicht's perfekt für ein Schwert. Tipptopp. So. Genau, dann kann ich da ein bisschen zumachen. Ups, da. Da wollte ich. Dann kommt da irgendwo der Eingang rein, je nachdem, wo die Sonne. Moment. Die geht da unter. Das heißt, ich baue den Eingang da drüben. Jetzt muss ich schnell schauen, dass das irgendwie von da. Genau, irgendwie da ist. Da irgendwo der Eingang. Irgendwie so, nur als kurze Orientierung. Dann baue ich bis etwa hier. Es wird eine ziemlich große Base. Das ist der Eingang, da kommt das große Fenster hin. Perfekt. Dann würde ich sagen, kommt der Eingang in die Base etwa. Schauen. Da, so. Perfekt, das wird der Eingang zu meiner Base. Juhui. Okay, es braucht unbedingt eine Türe, damit die Monster mich in Ruhe lassen. Okay, drei Türen ist auch toll. So, dann machen wir das so, damit die auch schön so ist. Naja, was sonst. Und schon habe ich einen sicheren Ort über Nacht. Perfekt. Dann kann ich dann mal ein bisschen ausbauen. So ein Stein ist auch super. Moment, ich könnte schnell mein Crafting Table in die Base stellen. So irgendwie. Perfekt. Jetzt muss ich kurz überlegen, das hier wird der Eingangsbereich. Ich mache das in etwa so wie meine alte Base, wie die gewesen ist. Ja. Machen wir da kurz zu. Irgendwie so. Okay. Ich sollte vielleicht am Anfang nicht zu groß bauen, weil ich habe noch keine Kohle für eine Fackel. Nicht, dass dann da in meiner Base irgendwie Monster spawnen, das wäre nicht so toll. Genau, dann geht's da lang. Dann muss ich da noch kurz irgendwie reinbauen. So, weil da möchte ich dann irgendwie. Ne, warte. Es reicht eigentlich, wenn es eins nach vorne geht. Oder gar zwei. Zwei nach vorne. So. Genau. Ich versuche da meine allererste Spitzhacke, die ich hier gecraftet habe, zu behalten. Ich hoffe, das ist meine allererste. Und nicht, egal, ich behalte einfach eine von diesen beiden. So, wie weit hinein muss ich jetzt da? Ich glaube, das reicht bereits. Perfekt. Gut, und da wäre dann die Verbindung. Tipptopp. Okay, ich denke, dieses Video wird nicht allzu lang. Für den Anfang einfach nur vielleicht da den ersten Tag oder so, bis es Nacht wird. Und ja. So. Perfekt. So, jetzt wird es langsam dunkel. Ich mache da ein bisschen schnell irgendwie zu. So, gut. Ja, das hier wird meine Base. Klein, aber fein. Mach da die Wand. Oder? Nee, warte. Ja, da kommt die Wand hin. So. Okay, ich muss mich zurückziehen. In meine Base. So. Okay, und jetzt heißt es warten, ich pausiere da die Aufnahme und dann sehen wir uns gleich wieder. Ich habe vorhin eine ziemlich lange Pause gemacht, aus Versehen. Ich habe was gegessen, habe einen Stream geschaut. Und ja, und jetzt wieder da, back in Minecraft. Let's go. Yay. Genau, und ich warte noch immer, bis die Nacht endlich mal vorbei ist, damit ich da weitermachen kann. So, es ist endlich soweit, es ist wieder Tag. Und na toll, es regnet. Natürlich regnet es. Mit dem Monster nicht despawnen. Okay, wo war ich stehen geblieben? Da irgendwie. Das hier wird. Da kommt dann ein Fenster hin, genau. Und da habe ich dann ganz schön viel Platz, um dann sonst irgendwas zu bauen und so. Und ja, ich würde am liebsten jetzt gleich weitermachen, aber ich muss zuerst noch Dingsdaler, was wollte ich sagen? Hä, warum bin ich plötzlich so unkonzentriert? Nein, ich möchte da eigentlich weiterbauen. Aber ja, ich muss mich ein bisschen bremsen, weil ich erst wissen möchte, wie es bei euch ankommt. Lasst es mich gerne in den Kommentaren wissen, ob ihr da mehr davon sehen wollt. Und ja, viel, viel später wird's dann da in Minecraft noch zum Mond gehen und anderen Planeten und dann ein Drache noch fliegen und ja, und alles Mögliche. Ja, wenn ihr das sehen wollt, dann bleibt gerne da dran und ja, und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich da machen werde, und bis dann. Ciao, ciao.